Rettet die Kinder Allzu deutlich hören wir Krachen der spanischen Granaten, Schreie im Wind, Weinen im Regen bricht durch die Ruhe des stillen Abends. Inmitten selbstgefälliger Staaten, bitter lernen die Menschen da, Geschrumpft ist die Erde, klein geworden, Nie war Europa so nah. Vom unendlichen Horizont aus Fließt sich der Raum immer enger, Wenn unsere Kinder erwachsen sind, Gibt's Abstand und Nischen nicht länger. Wir wünschen mit ängstlich geschlossenen Lippen Ihrer Zukunft ein gutes Gedeihen. Kinder, mit Augen im Grauen ertrunken, Werden ihre Schatten und Gegenwart sein. Von Pestzeitaltern, Plageepochen, Werden die Länder wund sein. Gib, daß wir es ertragen können Für unsere Seelengesundheit. Furcht und Hass und Schrecken der Bestie Schleichen wie Pesthauch in unseren Verstand. Wem die Wunde heilt zum Schmerz des Erinnerns, Der sage Dank. Ein Dach überm Kopf, Ein Schutz gegen Kälte, Das Brot, das lindert die nackte Not, Die Wärme der Hand, Das Licht der Stimme, Das sind die Waffen gegen den Tod. Wie Kreise liegen sie um den Stein, Die auf dem Wasser sich breiten. Niemand kann wissen, Wie weit er reicht, Nur, daß er kämpft auf des Lebens Seite.